Das grelle Licht des Kühlschwanns. Es leuchtet. Ich muss nochmal raus. Die Dunkelheit vor dem Fenster, die scheinbar leeren Straßen widersprechen dem. Ich mache mich wieder zum Kind des Nachbarsmädchen und die seltsamen Namen, mit denen es mich versieht. Sie sind wieder da. Doch meine Mutter sagte immer, mach dir nichts draus. Also mache ich mir nichts draus. Die Blicke, die sie sich zuwerfen, die leise geflüsterten Beleidigungen, vielleicht nur Einbildung, mach dir nichts draus. Im Vorbeigehen ein Pfeifen, vielleicht nur Einbildung, vielleicht gar nicht an mich gerichtet. Meine Freunde sagen, mach dir nichts draus. Die Sonne scheint warm auf mein Gesicht. Als ich durch die Innenstadt eile, eine blaue Bewegung im Augenwinkel lässt mein Herz stolpern. Vielleicht nur Einbildung. Doch jetzt ist mir kalt. Und wenn ich im Büro den fünften Tag abwasche, mache ich mir doch etwas draus. Der Frust staut sich langsam an, kocht in mir hoch, rast im Kreis, sie höre nicht zu. Und wenn er ausbricht, dann bin ich zu laut, zu aggressiv, zu emotional. Wenn der Fahrkartenkontroller weg ist, sein misstrauischer Blick noch an mir haftend, drehe ich mich zur Scheibe. Mein Spiegelbild sieht mir entgegen und fragt mich, wie viel bleich ich über meine Haut und meine Weiblichkeit kippen muss, um den Menschen die Vorurteile von den Augen zu spülen. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.